Oh Mann, Freunde, was ist das bloß für ein Gegner, ey? Der Ding in Reflektorlump, Cyberlarven und zwingt uns nur ein Monster auf dem Feld zu haben. Aber dann entdeckt trotzdem irgendwas mit Ochama. Ist klar, sehe ich auch aus. Okay, wie es aussieht, ist ansonsten ein ziemliches Problemchen, was sich allerdings ziemlich schnell lösen lässt. Und zwar werden wir einfach mal unseren Zug beenden. Ja, klingt dämlich, hat aber was für sich. Er kann uns sowieso nicht angreifen, dank unseres netten kleinen Katastors. Kommt jetzt so schnell an uns vorbei. Andererseits haben wir noch ein paar nette Karten, um ihm ein bisschen das Leben schwer zu machen. Und was ich ja auch schon bald machen möchte, ist mal den schwarzen Rosendrachen rufen, wenn es irgendwie mal so klappen würde, wenn es gerne hätte. Desynchron, na guck's mal einer an. Damit habe ich jetzt nicht gerechnet. Desynchron. Das würde klappen. Theoretisch, die Frage wäre dann bloß, was zum Henker soll er damit machen? Und jetzt die Synchro spielen sowieso Quatsch wegen seiner verdeckten Karte. Ich muss wirklich erstmal Ageki-Brecher spielen, okay? Mal die Karte verdeckt und beende nochmal meinen Zug. Der spielt doch einfach nur auf Zeit. Du. Eine Chance oder sowieso nicht. Ja klar, fast ein ganzes Feld voll. Soll er mal. Wir ziehen derweil mal. Und was kriegen wir? Die Karten zerstören. Die Karte, die ich jetzt gar nicht gebrauchen kann. Ja, wobei... Ne, ich setz nochmal aus. Nochmal 3 bis 4 Züge. Du. Und dann mache ich ihn, ja, so richtig platt. Na, du machst mal nix. Gar nix. Der kann nix, so sieht's aus. Obelisk, der Peiniger, aber das war wahnsinnig. Ist natürlich bei dem Vieh ein bisschen das Problem. Was er machen könnte, wäre mal ein bisschen zu nerven. Katastor, greif an, wenn ich sein Schweinreflektorlump. Oder auch nicht. Albtraumrad, ja, sehe ich auch aus. Also jetzt spielt er komplett. Was gibt es für einen Sinn, erstmal Albtraumrad zu spielen nachher? Da geht doch gar kein... Das ist doch unlogisch. Schrei der Untoten! Kehre zurück, meine mächtige Maschine. Du. Und da kommt's ja schon, Katastor. Na dann, wollen wir nochmal. Vernichte sein Reflektorlump. Attacke. Und Tschüssikowski. Sehr schön. Ja, Obelisk soll den irgendwie rufen. Mal klappen wird sicher irgendwie, aber besonders Bock drauf? Nee, wäre total Zeitverschwendung. Bis 3 Monster auf dem Feld haben, die ich dann für Obelisk opfern könnte. Nee, das geht auch einfacher. Lass mal ganz kurz gucken. Ja, wahrscheinlich die Armee ist natürlich auch eine geile Karte. Und Tanika, das sehr viel bringt, obwohl könnte man auch einen zweiten Dingenskirchen rufen, genau. Und zwar einen Captain, das wäre eine Variante. Nee. Kein Bock drauf. Ich spiele erstmal Ageki-Brecher. Du. Und jetzt ist die Rivalität der Kriegsherren vorbei. Ganz geil. Tja, dann soll direkt mal die Karte spielen. Wir haben ja noch 2 Züge. Zweimal noch auf Lager. Und dem würde mal sagen, Katastor, greif an für seine Cyberlarve. Noch eine. Der kann deine Spielfeldlang beschwören. Also entweder hat er die dritte Cyberlarve bereits auf der Hand oder sie ist bereits auf dem Feld. Eins von beidem. Auf alle Fälle ist das Duell gleich vorbei. Du. Denn viel kann er eh nicht mehr machen. Du. Ja, haben wir auch schon überlegt, jetzt die Sync noch zu spielen. Weil es nochmal so eine Rivalität der Kriegsherren auf dem Feld hätte. Wäre echt doof. Autsch! Du Arsch, ey! Was hat er jetzt gemacht? 300 Schaden für die Karte auf der Hand.
200. Hä? So, es sah zuerst, als hätten wir 1800 abgezogen. Aber ne, war nur 1200. Breaker? Ja, wieso nicht, wa? Breaker, Breaker, Breaker. Das wird lustig. Das wird nicht mehr lustig. Was für ein Trottel, hey. Was für ein Trottel. Na gut. Spielen wir die Rücke des Kriegers. Und rufen mal den plündernden Captain. Soll ich mal angreifen mit ihm? Könnte ich zwar auch, wa? Ich will noch ein bisschen Verstärkung für die Armee. Das ist auch eine ganz nette Karte. Und... Ja, wieso nicht? Hatten wir schon länger nicht mehr, Freunde. Beide Captains gleichzeitig auf dem Feld. Tja. Wenn es bloß irgendwie gehen würde, war kein Monster mehr rufen. Haben wir bereits mit Breaker gemacht. Aber spielt keine Rolle. Jetzt müsste echt ein Monster rufen oder mehrere Monster, um mir über 4600 Punkte Schaden reinzuwirken. Und das wäre erstens unfair. Und zweitens, denke mal, eher nicht möglich. Ja, es ist vorbei, Freunde. War ein netter Versuch, der aber voll in die Hosen ging. Weltwirkungskanone, aktiviere dich! Und Tschüssikowski, 8000 Schaden auf einen Schlag! Die Macht meiner Zauberkarten sollte man niemals unterschätzen. Und tschüss! Aber Schrotthaufen, ey. Und wieder ein paar DPs natürlich. Duellpunkte. So, dankeschön, komm ich mal vorbei. So, ein Aperolette ganz kurz, das geht ja relativ zackig. So, und dann mache ich das mal auf. Ganz geil. Wege ich nochmal ein kleines Stückchen und kriege... Das ist gerade Level 3. Oh. Okay, war die hier unten? Braucht alle AP. Das finde ich nicht so nett. Die sind futsch und da kommt schon einer, blockt immer voll den Weg. Ach nee, muss das sein, Leute? Kommt die immer wieder oder was? Oh nein, ist der gleiche wieder Ochama gesandt. Kommt die irgendwie weg oder so? Scheibenkleister. Ja, links unten stand gerade, der Feind erscheint immer wieder. Ach Leute, ich habe keinen Bock drauf. Machen wir ein bisschen schneller hier. Jetzt kenne ich eine Strategie. Ochama gesandt. Wo hat der mit meiner Ochama-Karte gespielt? Keine Ahnung, die ganzen nur so Maschinenmonster. So, und wollen wir mal. Gar nicht mal so ein schlechter Auftritt. Jetzt kein Monster verdeckt und setzt noch eine Karte verdeckt. Das war's, du bist dran. Okay, mein Ziel ist diesmal 10 Spielzüge. Könnte klappen, wenn ich viel Glück habe. Eine Karte bloß eine Karte und ist gleich Schnee von gestern. Mystischer Weltraum-Typhoon. Wow, wow, wow. Und Tschüssikowski. Was war's überhaupt? Das Albtraumrad. Ist schon klar, du. Da, la, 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 la. So, viele schwache Mann auf dem Feld haben, ist immer sehr gut. Captain, zeige dich. Und rufen einen Kumpanen. Eine der vielen, vielen Riesenbazillen. Alter, mein Deck, ey, voll verseucht. Wenn das bloß die Gesundheitsbehörde mitkriegen würde, dann wäre ich ja voll am Arsch. Wenn ich Glück habe, ziehe ich gleich mal 2000 Schaden ab. Aber ich fürchte ja weniger. So, der erste Cyberlache. Lache sage ich schon. Larve natürlich. So, dann eine Riesenbazille. Nummer 1 gegen die Cyberlarve Nummer 2. Eieiei, ist die auch weg? Kommt die dritte nach? Die kommt sogar nach. Und er hat ein leeres Feld. Nun dann, Riesenbazille vernichtet seine letzte Cyberlarve. Riesenbazille Nummer 2 gegen Cyberlarve Nummer 3.
Eieiei, keine Chance hat der. So, Karte verdeckt, Zug beendet. Das war's fürs Erste. Oh, nicht schade, noch knapp 10 Minuten. Du. Lalalala. Und er ruft seinen Cyberdrachen an. Leck mich oh, ey. Reflektorlump, komm schon. Scheiße, komm nicht mehr. Ja, ganz einfach deswegen, weil ich finde, Macht des Spiegels für einen Monster einzusetzen ist schon ein bisschen verschwendig. 2 geht noch, 3 wäre optimal. Ich habe es selten geschafft bei 5 Monstern. Habe echt selten geschafft, hey. Das ist geil, wenn der Gegner 5 Monster am Feld hat, denkt, ja, jetzt kommt dann Lebenspunkte her. Ich spiele Macht des Spiegels und er denkt nur noch Scheibenkleistern. Alle Monster futsch. Die kann man vielleicht noch nützen. Erstmal noch eine Karte verdeckt setzen und nochmal angreifen mit dem mächtigen Captain. Greif an, Attacke! Ach du Scheibenkleister. Die Karte gibt's auch noch. Die Sprengkugel ist auch ein richtiger Oldtimer. Ja, dauert glaube ich einen Zug oder was etwa. Alter, was für eine Scheiße ist denn das jetzt? Das ist etwa ein Zug und danach haben wir uns vernichtet und ich glaube, es zieht mir so viel Schaden ab, wie mein Monster Angriffspunkte hat, wa? Kann das sein? Ja. Genau so war es. Die Sprengkugel. Lalalala. Lustigerweise funktioniert der Effekt nur, wenn die Karte verdeckt war. Auch crazy. Ja, ich weiß, ich kann jetzt die Karte bereits spielen, um seine Sprengkugel auszulöschen, aber ich weiß ja nicht. Das halte ich mir lieber noch auf. Boganen. Oder Boganien. Was? Der macht doch ganz schönes Aua. Hä? Der greift die Bazille an, die sowieso. Wie bescheuert ist der bitte? Jetzt hat einfach mal ein Monster vernichtet, was er durch sein Albtraumrad sowieso mir ständig Lebenspunkt abgezogen hätte. Psch. Bescheuert! Und ich kriege eine neue. Naja, wenn ich auch noch los, keine Sorge. Füge dann dem Gegner 6 Punkte Schaden zu und kriege ein neues Monster? Nee, natürlich, nicht ganz anders sein. Und die Sprengkugel macht den Rest. Autsch, dankeschön. Jetzt reicht sie aber langsam. Brecher! Und tschüss. Ja, so viel dazu. Nach knapp 3 Züge Zeit, Freunde. Ich habe gesagt, in 10 Zügen wird das Duell durchhaben. Riesenbazillangriff. Gut. Wenn ich das Glück habe, ruft er nachher kein Monster mehr oder keine Karte, also sprich keine Monster mehr auf der Hand hat. Aber eben nur, wenn ich Glück habe. 4, 5. Noch nicht schlecht. So, Mainphase Nummer 2 ist jetzt eine Karte verdeckt. Die andere lasse ich mal noch und bei meinem Zug mal wieder. Tja, wenn das bloß klappt, Freunde, wenn das bloß klappt. Ja, es klappt sogar. Ist ja geil. Was sehe ich jetzt? Schrei der Untoten. Nein, 1000 Schaden. Aua. Welchen Nachspeise, wieder so ein Oldtimer. Alter, ich kenne die ganzen Oldtimer, aber den neuesten kann ich nicht mehr. Oder nur also kann ich Effekt eigentlich nur erahnen. Es ist, ja, wird langsam ein bisschen alt. Muss ich mal so sagen. Ja gut, ich meine, Yu-Gi-Oh! Ist auch schon sicher. Mal überlegen. 15 Jahre? Nee. Bei uns sicher noch nicht. 12 Jahre. Kann das sein, wa? Also sicher schon über 10 Jahre alt. Das garantiert. Schon mehr als 10 Jahre Yu-Gi-Oh! In Europa. Das ist auch nicht schlecht. Und immer noch fasziniert es die Welt. Come on, Kleiner, spiel mal was was Kluges, nicht so ein Schrott hier. Menno. Die ganze Zeit kein starkes Monster, kann irgendwie ein Synchromonster, nix, nur natürlich Stronghold wegen der Festung, was auch sonst.
Ja, super. Kann natürlich darauf bauen, dass ich noch einen Raumteil von irgendwann ziehe, also beziehungsweise zurückhole. Eine Zauberkarte hier, aber bis dahin. 11 Züge, ich habe meine Vorgabe nicht halten können. Verfluchte Scheiße, hey. Ja, Entschuldigung, den Kraftausdruck, aber ist doch wahr. Ojama Plage. Dann soll ich doch einen Part nennen. Zauberer gegen Zauberkarten? Hätte wetten können. Vor allem wetten sollen. Du. Wetten das! Ja. Wird auch angestampft, ja. Aber da hat Markus Lanz ja auch. Ja. Ziemlich heißen Topf übernommen. Andere würden auch sagen, ziemlich große Schuhe reingestiegen. Naja, kann man sehen, wie man will. Aber wir sind hier nicht bei Wetten das, sondern eher bei Schlag den Transcender. Autsch! Oberarsch. Okay, kann den Zauberkammer spielen, kein Problem. Ich habe genug Monster auf der Hand. Und vor allem genug Opfer. Nö, das ist ein bisschen fail. Erstmal gucken, was man das so rufen kann. Haben wir jetzt alles Flammelurkis aus? Wäre natürlich geil. Ja, machen wir sogar. Weil natürlich der Vorteil hierbei ist, egal was nach dem Monster-Verteidigungsmodus rufen, um sie zu schützen, ich kann mit Urkis also einfach durchmarschieren, hey. Der wird immer stärker und stärker. Das ist doch mal echt heavy. Jo, greif mal an. Viel hat er eh nicht mehr zu bieten. Flammenurkisas! Sven, jetzt ist ein Entzauberer! Oh, jetzt kann ich das Duell auf Punkt genau beenden. Ist doch auch ziemlich geil. Lalalala. 2400 Punkte. Und er wird immer stärker. Gut, 1000 waren es noch. Gleich sind wir auf 0. Schrei der Untoten. Komm zurück. Du mächtige Riesenbazille. Und vernichte ihn ein für alle Mal. Auf den Schrotthaufen dieser Ojama-Plage. Und tschüss. Verloren, System down, wie der Ozean. Ach ne, ging anders. Zack, ein paar DP noch, sehr schön. Unsere 0 LP ist auch sehr schön. Ich finde doch alles sehr schön hier. Vor allem, das ist sehr herrlich. So, ich kann ganz kurz nach runter gehen und dann dort noch die Karte benutzen, genau. Ja, ein Transfer muss auch noch dran vorbei. Ach du Scheiße, muss das sein, Freunde? Muss das ehrlich sein? Oh, 0 AP, ja, nicht schlecht. Und dann kommen neue, ey, Alter. Also das muss ich schon sagen, Leute. Also, nee, das geht gar nicht hier. Die Bundeswerte. Oh, doch auch nicht. Nee, sorry, aber das ist echt mühsam an diesem Spiel. Mein Story-Modus, Transcender, anfangs war es noch ganz witzig und so, und vielleicht noch ein bisschen spannend, aber jetzt nur noch mühselig, diese ganzen alten Schrotthaufen, ey. Naja, wie es weitergeht hier bei Yu-Gi-Oh! 5, diesmal auf der Karte, seht ihr im nächsten Part. Ja, heute wieder mal ein bisschen früher Schluss. Macht aber nichts, die anderen Parts waren sowieso wieder ein bisschen überlänger und so, also gleicht das ja eigentlich ganz gut aus. Wie auch immer. Bis zum nächsten Mal und ciao zusammen.